Der FDP-Politiker Wolfgang Kubicki feiert am 3. März seinen 71. Geburtstag. Schon als 19-jähriger Student tritt er in die FDP ein. Seitdem ist beruflich und privat viel passiert im Leben des überzeugten Liberalen. Kubicki ist seit 1997 in dritter Ehe mit der Strafrechtlerin Annette Marbert Kubicki verheiratet. Seine Gattin hätte beinahe seinen originellen Heiratsantrag übersehen. Er formuliert den Antrag auf großen Plakaten. An denen laufen seine Annette und ihr Hund zwar beim Gassigehen vorbei, den Plakaten schenkt seine spätere Frau jedoch keine Beachtung. Zum Glück hat es ja noch geklappt mit der Eheschließung. Die beiden führen offenbar eine sehr lebhafte Ehe. Dem Bunte-Magazin verrät er, dass ihr Zusammenleben ein ständiges Machtgerangel wäre. Als Jurist weiß der FDP-Politiker genau, wie er sich zum Erfolg argumentiert. Dies scheint offenbar auch privat der Fall zu sein. Es ginge bei ihnen permanent um die Frage, wer das Sagen hätte. Und genau das macht für den Politiker die Beziehung interessant. Der heutige Wohnort des Paares ist das schöne Ostseebad Strande bei Kiel. Auch auf Mallorca fühlen sie sich wohl, wo sie in Santa Ponsa eine Wohnung besitzen.